Ein Buss bekommen in der Schweiz tut einfach weh. Sobald wir geblitzt werden, habe ich aber das Gefühl, wir reagieren alle genau gleich. Ich meine, ich kann von mir erzählen, von meinem dümmsten Blitzer. Ich habe gewusst, dort steht ein Blitzer, aber die Musik hat so gehittet, dass ich vielleicht ein bisschen mehr auf mein Gas bin und bin im Endeffekt eins zu schnell gefahren. Fuck! 40 Stutz verloren. Nach einem Blitzer fahre ich aber dann nicht irgendwie so, okay, es hat mich geblitzt, scheißegal. Nein, ich fahre einfach gleich wie in der Fahrschule. Ich mache keinen Rückblick, Seitenblick da, die Drei-Blick-Technik, bam, bam, bam. Ich mache 360-Grad-Blick. Ich bin ultra vorsichtig nach einem Blitzer. Der Blinker wird 500 Meter gesetzt, ich in einem schönen Sitz. Beide Hände schön ans Lenkrad, man, da ist nichts mehr so mit einer Hand fahren. Und das Nächste, was bei uns allen passiert, ist, wir rechnen aus, wie viel wir gefahren sind und ob wir den Lappen abgeben müssen. Fuck, wie viel bin ich gefahren? 58, 60? 62, fuck! Sobald du heim bist, oh mein Gott, wie viel muss ich zahlen, wie viel? Schreibt mal in die Kommentare, was ist eure teuerste Buss gewesen und ob sie genau so blöd ist wie meine Story-Buss. Ich bin ja frisch ins Glarnerland gezogen und ich habe keine Ahnung gehabt, wo ich parken darf und wo ich nicht darf parken. Überall blaue Zone, dort irgendwie weiße Zone, dort irgendwie irgendetwas anderes. Ich bin im Militär im WK und bekomme einen Anruf von der Gemeinde. Mein Auto hätte ich schon gestern einen Buss bekommen, würde heute nochmal eine bekommen und sie wollten fragen, wo ich dann sage. Und ich so, ich bin im WK, was für Buss, ich bin doch richtig parkt. Mein Parkplatz wäre eins rechts neben meinem Parkplatz gewesen. Die Zone, wo ich darf parken, der Parkplatz dort, der darfst du nicht parken, das wäre die Zone so und so. Meine ist ein Parkplatz rechts. 140 Franken verloren. Also in dem Fall eigentlich auch danke fürs Anrufen. Jetzt bin ich auf eure Stories gespannt. Schreibt sie in die Kommentare, was ist eure teuerste und dümmste Buss, die ihr bekommen habt.